Ihr Kinderlein, kommet, wo kommet doch alt, zur Brücke erkommet im Bethlehem Stall und seht, was in dieser hochheiligen Nacht der Vater im Himmel für Freude uns macht. O seht in der Krippe im nächtlichen Stall, seht hier bei des Kindlen erglänzenden Strahl den lieblichen Knaben, das himmlische Kind, viel schöner und holder als längeres Sinn. Da liegt es, das Kindlein, auf Heu und auf Stroh, Maria und Jose betrachten es droh, die redlichen Wirten, die beten davor, hoch oben schwebt, oben der Engel sein Tor. Er schwebt das Kindlen, wie das Kindlen erglänzt vor.